So, hallo. Ich will euch heute was über meine Lamello-Fräse, die Makita PJ7000J erzählen. Das ist eine kabelgebundene Maschine. Die habe ich mir vor 3 Jahren gekauft und habe sie jetzt auch des Öfteren im Einsatz gehabt und will ein wenig so meine Erfahrungen teilen und was ich so gut oder schlecht finde und was noch so andere Maschinen gibt, die auf dem Markt sind. Also die Maschine, sieht man jetzt das ganze Zubehör. Die kommt in so ein MacPack, das ist glaube ich MacPack 3 die Größe, mit einem Plastikeinsatz. Und dabei war dann der vordere Winkelanschlag, dann eine Adapterplatte und der Staubbeutel, den ich aber nicht benutze. Ich benutze da den Staubsauger, weil der ist relativ schnell voll. Das ist nur für Notfälle im Endeffekt. Dann war noch der Schlüssel dabei zum Sägeblattwechsel und die Bedienungsanleitungen. Was ich schon mal nicht schlecht finde, ist, dass das Kabel erstens mal schön flexibel und weich ist und dass es 3 Meter lang ist. Das ist ein 3 Meter Kabel. Des Weiteren finde ich gut, dass sie gut in der Hand liegt, die Maschine. Also der Körper ist relativ schmal und man kann sie gut in der Hand nehmen. Und meistens benutze ich sie auch mit der einen Hand. Den oberen Griff verwende ich eigentlich eher seltener. Auf der Seite sieht man dann die Verstellung. Da kann man dann einstellen, was für ein Lamello man verwenden will an dem Revolver. Das ist so ähnlich wie bei einer Oberfräse, der Tiefenanschlag. Und es geht dann quasi von 0 Lamello-Größe bis 10, 20, S, D und dann gibt es noch Max. Das sind die verschiedenen Breiten von den Fräsungen anhand von den unterschiedlichen Lamello-Größen. Dann vorne hat man den Anschlag, den wo man verstellen kann. Also jetzt ist er auf 90 Grad Position gestellt. Den kann man dann 45 Grad ist ein Rastpunkt und 180 Grad ist auch ein Rastpunkt. Und da dazwischen kann man es flexibel einstellen. Und dann wieder den Klemmhebel nach hinten drücken. Und dann ist er fest. Dann hat man vorne Markierungen für die Mitte, dass man die Mitte quasi findet. Und vorne sind 2 Gummipuffer als Anti-Rutsch-System. Aber was ich schon festgestellt habe, wenn man sie am Anfang einschaltet, die hat keinen Sanftanlauf, dann gibt es schon mal so einen Rucker. Das muss man beachten, wenn man sie einschaltet. Dann hier hinten befindet sich die Absaugung. Eine Drehzahlregelung hat die Maschine jetzt nicht. Die hat eigentlich nur einen Ein-Aus-Schalter auf der Seite. Das ist so ein Schiebeschalter, den man nach vorne schiebt. Dann geht es ein und wenn man nach hinten drauf drückt, rastet er automatisch wieder in die Nullposition. Da kann man dann quasi Dauerlauf im Endeffekt machen. Und da unten ist jetzt die Fläche, auch wieder mit 3 Markierungen. Da sieht man dann quasi bei maximaler Tauchtiefe die maximale Breite der Nut, was gefräst wird. Und da ist die Mittelmarkierung. Dann mache ich mal den Deckel auf. Da ist dafür hinten eine Rändelschraube. Dann kann man den Aludeckel aufmachen und das Sägeblatt wechseln. Jetzt sieht man hier das Sägeblatt. Das hat einen Durchmesser von 100 mal 4 mm Nutbreite für die Lamellos mit einer maximalen Geschwindigkeit von 13.200 Umdrehungen. Und das ist noch das erste, das habe ich jetzt seit 3 Jahren, aber je nachdem wie viel man arbeitet mit der Maschine, kann es schon vorkommen, dass das mal stumpf wird, aber das sieht man dann, wenn man so eine Nut fräst, dass es da Ausfranzungen gibt oder vielleicht sogar Brandspuren. Dann weiß man auf jeden Fall, dass es Zeit ist, schärfen zu lassen oder sich ein neues Fräsblatt zu holen. Und zum Wechseln hat man da dann den Schlüssel, kann man dann da reingehen. Auf der anderen Seite befindet sich, wie bei einem Winkelschleifer, drückt man rein, dann dreht man es, bis es einrastet und dann kann man das wechseln. Ja. Das geht ganz normal linksrum auf, die Verschlussmutter. Dann kann man das quasi entfernen. So schaut es dann aus. Und da ist dann auch ein Flansch, der dem Winkelschleifer-Flansch verblüffend ähnlich aussieht.
Vorne sieht man jetzt die zwei Säulen, in denen die Maschine geführt wird. Und die sind quasi in, vermute ich jetzt mal, in Messingbuchsen gelagert. Und die hat auch wirklich kein Spiel. Also da, wenn ich das Gehäuse festhalte und dann hinten versuche zu wackeln, spürt man fast nichts. Also das ist schon hochwertig gemacht, das Ganze. Und was auch noch mit dem Sägeblatt wichtig ist, falls es mal nachgeschärft wird, kann man anhand dieser Schraube den Anschlag wieder neu einjustieren. Und da ist dann noch der 90 Grad der Winkelanschlag und der wird dann quasi über ein Zahnrad in der Führung hier geführt. Das kann man dann so drüber schieben und dann währenddessen die Rändelschraube drehen. Und mit dem Hebel arretiert man das Ganze dann, da wird es dann geklemmt. Und da ist mir schon aufgefallen, dass das manchmal sein kann, dass der sich verkantet, dieser Winkelanschlag. Und der dann quasi schräg in Ebene, sondern leicht schräg festgeklemmt wird. Gegebenenfalls nachmessen, ob die Fläche parallel zu der Anschlagfläche ist. Nicht, dass das da übertrieben so schräg ist. Das kann nämlich passieren bei der Maschine. Und da kann man dann die Mitte einstellen von der Dicke des Brettes mit diesem Anschlag, je nachdem wie stark das Brett ist, in dem man die Nut reinfräst. Und dann kann man den Hebel wieder nach hinten tun zum Befestigen. Man soll die Lamellos, wenn man sie sich kauft, sollte man sie wieder luftdicht verpacken, da die, wenn sie offen rumliegen, die Raumluft, die Raumfeuchtigkeit annehmen und dann aufquillen. Und dann hat man Probleme, wenn es mal schnell gehen muss beim Verleimen und die sind dann zu dick, die Lamellos, dann hat man da Probleme. Also ich habe es bis jetzt noch nicht gehabt, das Problem, weil meine eigentlich auch offen rumliegen und das sind also original von Lamellos. Komme ich eigentlich mit zurecht. Also ich habe da noch nichts festgestellt. Was ich noch habe, das sind jetzt hier auf dem Datenblatt die ganzen Kenndaten. Eine Makita mit 100 bis 110 mm Sägeblattdurchmesser, 230 bis 240 Volt, 3,1 Ampere, 50 bis 60 Hertz, 701 Watt bei 11.000 Umdrehungen. Das habe ich jetzt hier noch gefunden auf dem Typenschild.